Du bringst uns Vatras zurück. Der Dank meiner ganzen Sippe ist dir gewiss. Wir werden mit dir teilen, was wir besitzen. Ach so, sag das. Hat sich selbst erledigt. Lass uns die Oase zusammen angreifen. Gut, wir können angreifen, sobald du bereit bist. Hey, ich bin immer bereit. Greifen wir jetzt an. Auf geht's. Auf geht's. Auf sie mit Gebrüll. Sklave, geh mit. Mein Sklave is en Eiskolter, gell? Der kämpft ohne Waffen. Der is net so verweichlicht wie wir. Jetzt wirst du bluten. Ah, da schau her. Feuer frei. Das is so gut. Und es ruckelt, oh Gott. Wegen der ganzen Feinde. Ah, verstehe. Er möcht mich. Sklave, hau zu. Jawohl, ein ins Kreuz. Wehe, du legst dich noch mal mit mir an. Lebt er noch? Gleich nimmer. Ein Fressen für die Geier. Ach, das war die Mission. Geil. Erzrohling. Normale. Wie schaut's denn aus, Burm? Elite-Krieger. Oh Gott. War der verkehrt. Stirb! Gut gemacht! Jawohl, Kumpel. Ja, noch gestorben. Normale. Den beraub ich, ja. Ja, wart einmal. Wir plündern. Die anderen sollen die Drecksarbeit machen. Wie schaut's denn aus? Alle tot, ha? Zeig mir deine Ware. Todbringer. Wow, schau her. Jagdgeschick 220. Das hab ich net. Giftpfeile. Nehmen wir mit. Und dafür kriegt der meine Waffen. Zudem kriegt er, was kriegt er noch? Goldpokal. Ein Messer hab ich. Ein Schlegel. Anscheinend braucht er den. Den kann er haben. Schaufel, brauch ich auch net. Eine Pfeife. Lurkerhaut, weg damit. Ein Schnitzblock. Kann er haben. Snapperleder. Jetzt krieg ich fast 8000. Bitte. Das hat sich gelohnt. Ja, sag einmal. Haben denn diese Assassinen die anderen Erzrohlinge? Da is nix. Und er weiß auch nix mehr. Boah, das is alles. Ja gut. Ich würd mal sagen, das war's, oder? Da haben wir noch Blutfliegen. Oh, war ein Volltreffer. Ja, schön. Er stürzt mitten ins Gefecht. Um Gottes Willen, ich bin vergiftet. Freunde, helft's mir. Die bringen mich um. So, die hauen nich ab. Ich muss um mein Leben kämpfen. So, das wäre erledigt. Tu das weg grad. Ich brauch dringend ein Gegengift. Oida. Hab ich Glück gehabt. Hey, wart einmal. Ich hab doch einen Heilzauber. Das moan ich awwer nit. Das is er. Also nochmal. Ja gut, dieser Hurit weiß nix mehr, oder? Wie schaut's denn aus mit meinem Ruf bei den Nomaden bei 30? Hurit, hau ich den weg, ha? Oder? Oder? Ich greif vielleicht bei ene rei an, ha? Wart, das nächste. Ja, da haben wir nix mehr. Oder wir laufen mal Richtung Mora Sul. Wo bin ich jetzt? Da herum. Und da hinten dät Mora Sul liegen. Oder ich lauf erst einmal zu dem Tempel, wo ich davor gesehen hab. Ja, da is ja noch eine. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Halt das. Der hat die gleiche Meinung wie ich. Mein treuer Sklave. Burgi, mit. Geh ma da mit. Ja, was is denn das da? Ein Sandcrawler. So ganz einsam. Sklave, greif an. Halt das. So, mit die Fäuste haut er zu. Das wäre erledigt. Ja, was sind denn das für Säulen da vorn, ha? Was ist das? Ein Nashorn in der Wüste. Ja, der ist da aufhören. Einen Sandcrawler lass ma reigeh, aber ein Nashorn. Oh, er liegt schon. Kumpel, reiß dich zusammen. Hey. Jetzt fang ich zum Fuchteln an. Hey, sag mal, du blitzt ja ganz schön. Für einen Sandcrawler. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Was ist denn das da hinten? Das ist eine Ruine, ha? Scheiße. Und da vorne ist Mora Sul. Die Riesenfestung da vorne. Ja, was ist denn das da? Ein Grab. Den hätten sie zumindest noch eingraben können, oder? Ja, was ist denn das da? Ein dunkler Snapper. Allerdings in Überzahl. Und ich bin in Unterzahl. Felsnessel. Ja, was ist denn das da? Gold. Ganz gut. Ja, sag amal. Sklave. Ah, da is er. Ja, der hätt ich schon gemeint, der hat mich verlassen. Alter, geh mal her da. Hier. Damit du nicht verdischen musst, gell? Ja, was is denn das da? Ich wollt ja eigentlich zu diesem Tempel. Der is da hinten. Das is der Tempel von Mora Sul, oder wie? Dunkle Snapper. Was möcht der? Questerfolg. Al-Shedim gefunden. Was is Al-Shedim? Die Ruinen da, oder wie? Dunkle Snapper. Gehn ma da uff. Moment. Ich komm da nicht uff. Jetzt. Und? Sie kommen nicht uff, seht das? Die Pfeifen. Das heißt, Feuer frei. Wollt ich grad da treffen. Ich treff nicht. Oh, den da. Oh. Sklave, hau zu. Ich befürchte, der is gleich tot. Der Herr Sklave. Also mal. Meine treffen zu wenig. Schau mir das an. Werd beschissen. Ja gut, ich treff nicht. Oh, das hat en select. Oh, mitten ins Bein. Jetzt, wenn ich da geh und zuhau, Mann, die bringen mich um. Geh mal runner. Scheißegal. Auf sie mit Gebrüll. Ja gut, ich schaff nicht. Oh Gott. Bin ich tot.